Herzlich willkommen, liebe Freunde, zu einem weiteren Eisenbahn-Spezialvideo hier bei Brixco Wild, wo wir heute wirkliche Schwergewichte in der Stadt stehen haben, die wir in letzter Zeit viel zu selten gezeigt haben. Es sind zwei 9-Volt-Eisenbahnen, die ihresgleichen suchen in der Lego-Eisenbahnwelt. Es ist einerseits die Santa Fe Railroad am zweiten Gleis hier in Rot, Gelb und Grau mit insgesamt 4 Waggons, die wir haben, und andererseits die BNSF, die Burlington Northern Santa Fe Railroad, hier mit ihrem Containerwagen. Es sind zwei Züge, die, ich glaube, 2003 und 2004 auf den Markt kamen, damals zu einer Zeit, wo Lego aus welchem Grund auch immer auf einmal damit anfing, lizenzierte offizielle Eisenbahnen auf den Markt zu bringen. Das hat es dann später leider nie wieder gegeben, aber ja, sei es drum. Ich habe die selbst beide inklusive der Waggons damals so in etwa 2008, 2009 auf eBay ersteigert. Damals waren die Waggons so in etwa bei 60, 70 Euro und die Loks waren, ich schätze, bei 80, 90 Euro. Hat sich natürlich preislich jetzt einiges geändert. Wir schauen uns heute ein bisschen an, warum denn diese Sets so immens teuer geworden sind und werden vielleicht auch noch die ein oder andere Testfahrt mit diesen Geräten hier wagen. Ich würde sagen, wir starten mal mit dem für viele vielleicht Highlight der Burlington Northern Santa Fe. Die machen wir als zweites. Ich wollte sagen, die Santa Fe, mit der starten wir. Und ich habe hier die Lok zweimal. Das ist beide Male genau die gleiche. Es gibt aber zwei unterschiedliche Varianten. Mehr dazu später. Und das erste Mal, ich meine, wenn ihr euch ein Originalbild der Santa Fe anseht, das sieht schon sehr, sehr nah am Original aus. Mir gefällt einfach der Look. Es ist sehr wuchtig. Sehr viele Teile und ihr müsst euch denken, das Set ist 20 Jahre alt, also damals hatte ja Lego natürlich noch nicht, bei weitem noch nicht die gesamte Bandbreite an Teilen, die sie heute haben, auch die Farben und so weiter. Das ist übrigens alles noch altes Grau, auch ein Grund, warum es etwas teurer ist. Und ich meine, allein die gebaute Front hier, dieses Glas hier, das sieht einfach mega, mega cool aus hier mit diesen Stangen, die leider ein bisschen nicht gerade sind. Hier verchromte Hupe, also es sieht wahnsinnig toll aus. Das Set hat leider Sticker, da müsst ihr aufpassen, wenn ihr euch das Set kaufen möchtet. Die gehen leicht ab, aber es sind sehr, sehr viele seltene Teile dabei, allen voran natürlich auch diese hellgrauen Seitenteile der Motoren und Räder, auch hinten das in Grau, diese Puffer, die sind auch sehr, sehr selten. Wenn wir reinschauen, Ihnen ein nicht weniger spektakuläres Bild. Wir haben einen Lokführer hier und wir haben hier einen riesigen Motor. Hier wäre sogar die Beleuchtung vorbereitet. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, warum das nicht angesteckt ist, aber schauen wir dann mal hier diesen Motor, der hier angehängt ist. Den Lokführer, glaube ich, kennt ihr aus diversen anderen Sets. Der ist nicht exklusiv, aber nicht weniger begeistert vom Zug, als wir es sind. Und hier dieses Dach ist auch einfach mega, mega cool. Es gab von dieser Lok hier übrigens zwei verschiedene Varianten. Eine limitierte und eine nicht limitierte. Was da genau der Unterschied ist, weiß ich nicht. Ich glaube, die limitierte ist nummeriert. Die hat hier so einen Aufkleber oder eine Print, wo eine Nummer drauf steht. Die unlimitierten haben immer 301. Also das sind zwei unlimitierte. Ein wirklich, wirklich schönes Set. Wie gesagt, kostete damals 40 Euro. Und das Coole war, man konnte sich Waggons extra dazu kaufen. Ich weiß nicht, warum das Lego heutzutage nicht mehr macht. Damals gab es ebenfalls um 40 Euro Waggons zum Dazukaufen. Und zwar gab es für die Santa Fe insgesamt 5 Waggons. Ich habe leider nur 4. Wir schauen gleich, welcher mir fehlt. Und es gab 2 verschiedene Sets und aus diesen 2 verschiedenen Sets konnte man sich eben 5 Wegen bauen, die jetzt auf den ersten Blick nicht viel Unterschied haben, aber ihr erkennt vielleicht schon, diverse Fenster und Türen sind bei den Waggons allesamt ein bisschen anders. Und ich würde sagen, wir schauen da einfach mal rein. Und auch die Waggons sind in letzter Zeit immens teuer geworden. Man bezahlt teilweise bis zu 500 Euro für diese Waggons. Das liegt allen voran daran, dass das hier kein normales Hellgrau ist, sondern das ist Pearl Grey. Immens selten hier diese geriffelten Seitenteile. Und ich muss ganz ehrlich sagen, auch wenn hier wieder mal viele Aufkleber verbaut sind, ist es ein wirklich, wirklich schönes Set.
Man kann das Dach natürlich genauso abnehmen hier und wir schauen hier rein. Das ist der Speisewagen, der mit Tischen ausgestattet ist, wie man es aus der 9-Volt-Zeit natürlich kennt. Hier ist auch ein Bauarbeiter, der hier mitfährt oder hier noch was macht. Wir haben hier auch so eine kleine Toilette hinten dran mit einem Waschbecken und ja, hier also die Innenausstattung natürlich bei 6 Wide-Zügen kann nicht besonders umfangreich sein. Dieser Wagen hat auch keine Türen, das heißt, hier muss man durchgehen. Ist aber, denke ich, glaube ich, auch bei der Deutschen Bahn oder jedenfalls bei der ÖBB so, dass die Speisewegen teilweise keine Türen haben. Bei unserem nächsten Wagen haben wir dafür 4 Türen auf jeder Seite und dafür keine Fenster. Schauen wir mal hier rein, was hier drinnen ist. Der hat als abnehmbares Fach hier nur dieses kleine Teil. Und wenn wir hier reinschauen, sehen wir schon jede Menge Gepäck. Wir sehen hier gestapelte Sessel, wir sehen hier Briefe und Container. Und das ist so gedacht, dass man das Dach hier nur in der Mitte abnimmt und dafür kann man die Türen aufmachen und hier reinschauen und hier ist auch alles Mögliche an Gepäck drinnen. Das heißt, das ist der Gepäckwagen, wo also alles transportiert wird von Paketen, von Sesseln, von irgendwelchen Containern und so weiter. Also auch der wirklich, wirklich schön gemacht und sie fahren toll, sie fühlen sich toll an. Also das ist einfach total gute Qualität. Hier übrigens auch diese Durchgänge zwischen den Containern, ein wahnsinnig schöner Zug, muss ich wirklich sagen. Als nächstes haben wir hier einen Wagen, der pro Seite 2 Türen hat. Also die sind immer baugleich, auf der anderen Seite natürlich auch mit 3 kleinen Fenstern und das ist der Postwagen. Post war ja früher ein elementares Bestandteil einer jeden Eisenbahngesellschaft. Leute haben ja viel Briefe geschrieben, die von Eisenbahnen transportiert wurden. Hier sind sogar diese Schreiberplätze, wo vielleicht Leute während der Fahrt auch Briefe geschrieben haben. Also das ist der Postwagen, der auch sehr, sehr schön ist. Fast mein Favorit, muss ich sagen. Fast mein Favorit, weil mein Favorit, jedenfalls von denen, die wir haben, ist der hier. Der ist auch ein bisschen anders, hat eine Tür ganz hinten und vorne, wenn ihr hier mal schaut, so eine abgeschrägte Heckteil, hier auch mit einer, wenn ich das richtig sehe, bedruckten Fliese. Fokussiert die Kamera. Das ist der Observatory-Wagen, wenn ich mich nicht täusche. Observation-Wagen, also der Wagen, wo man rausschauen kann. Wir haben hier auch zum Futtern jede Menge Tische und wie gesagt, hier eine Person kann dann ganz vorne sitzen und hier beim Fenster rausschauen, was ich auch total cool finde. Ein sehr, sehr schöner Wagen, der sich natürlich besonders dazu eignet, hinten am Santa Fe angehängt zu sein. Ein Wagen, der uns fehlt, ist, wenn ich mich nicht täusche, der Schlafwagen. Den bin ich schon eine längere Zeit am Schauen, ob wir den nicht wo auftreiben können, aber leider, dadurch, dass die Preise immer weiter in die Höhe gehen, ist das gar nicht mal so einfach. Als zweites haben wir hier, meine lieben, sehr verehrten Damen und Herren, die Burlington Northern Santa Fe. Ein Set, welches dann ein Jahr später rauskam, mit dem genau selben Prinzip. Ihr konntet euch diese Lok hier kaufen und dann gab es noch ein Set als Güterwagen mehr oder weniger dazu zum Kaufen. Schauen wir uns zuerst mal die Lok an. Die gefällt mir auch sehr, sehr gut. Ich finde zwar die Optik von der Santa Fe ist ein bisschen besser gelungen, aber das liegt vielleicht auch daran, dass ich die Santa Fe in Natura einfach total schön finde. Diese Lok
Erinnert mich auch sehr stark an die Maersk, an das Maersk-Zugset, welches hier irgendwann mal rauskam. Hat irgendwie total viele Ähnlichkeiten. Sehr schöne Farbgebung, aber auch sehr schöne Details hier. Man kann auch den Führerstand hier aufmachen. Man könnte hier reinschauen. Hier ist auch ein Zugführer drinnen. Das ist natürlich alles noch 9 Volt Stil. Und dann haben wir hier ein geschlossenes hinteres Teil, wo man nichts aufmachen kann. Also das ist fix, ähnlich wie auch beim Maersk-Zug hier auf der Seite mit diesen Rails, wo man so gehen kann. Hier hat man zwar diese kleinen Lädchen, wo man aufmachen kann, aber wenn ich mich nicht täusche, ist da auch nicht viel drinnen. Da sieht man nur in ein schwarzes Loch hinein, aber nichtsdestotrotz sehr, sehr gelungene Lok. Auch von hinten sehr schlank, sehr schön gestaltet. Hier auch mit einer zweiten Figur noch dabei. Ich weiß nicht, ob die original dabei war, die steht hier bei uns auf jeden Fall drauf. Die Sets haben wir schon so lange, dass wir jetzt gar nicht mehr alles wissen, was da dabei war und was nicht. Wie gesagt, hier auch mit großem BNSF-Aufkleber. Sieht toll aus, fährt auch gut, werden wir uns gleich ein Bild davon machen. Auch sehr, sehr teuer und ich bin immer wieder mal am Schauen, weil ihr ja wisst, dass wir den Schlafwagen noch brauchen. Diese 10133, diese Burlington Northern, sieht man auf eBay und will haben und den Kleinanzeigen noch viel seltener als die Santa Fe. Also das Set ist wirklich eine Rarität, ist auch im Preis extrem gestiegen in den letzten Jahren und ich verstehe es, weil es wirklich eine sehr, sehr schöne Lok ist. Man musste sich übrigens die 9 Volt Motoren separat dazu kaufen, die waren um die 40 € damals nicht inkludiert, falls ihr fragen solltet. Hier dabei haben wir dann das Set 10170. Den TTX Intermodal Containerwagen, der wirklich extrem lang ist. Ich glaube, das ist der längste Wagen, den Lego jemals auf den Markt gebracht hat. Das ist ein Set, ein Wagen. Hoppala, Figur runtergefallen, macht nichts. Und zwar besteht er aus 2 Teilen, die in der Mitte durch so eine Bogie-Konstruktion zusammengehalten werden. Also die beiden Container hier schweben hier so auf gut Deutsch zwischen diesem Truck hier und ihr habt hier die Möglichkeit natürlich verschiedene Container aufzuladen. Es ist einerseits so ein großer grauer Container dabei, kann man nicht öffnen, die haben keine Türen, aber die sind einfach als Zierde und falls ihr sowas mal nachbauen wollt, ihnen auch sehr, sehr schön gestaltet. Und dann haben wir insgesamt noch 3 kleinere Container dabei in Rot, Weiß und Blau. Die kann man natürlich auch anders stapeln. Ich habe es jetzt so gemacht, wie es, hoppala, seht ihr, hier geht das alles ab, weil das schon so lange drauf ist. Aber ihr wisst, worauf es drauf ankommt. Den kann man natürlich stapeln, wie man möchte. Und falls ihr jetzt fragt, kommt dieser Wagen um alle Kurven? Ich habe jetzt die kleinen Kurvenradien, die wir von TrixBricks haben, nicht versucht, aber bei Lego Kurvenradien funktioniert das ganz formidabel. Wir schauen uns das jetzt an. Falls ihr das Set kauft und auf Sticker Wert legt, bitte achtet auch darauf, dass die Sticker hier in Ordnung sind. Die kleben zum Beispiel ein wenig schief drauf. Das stört mich jetzt aber eigentlich gar nicht so. Und es ist auch als gesamtes Set betrachtet echt ein schönes Set.
So, meine Lieben, jetzt habt ihr sie auch fahren gesehen, machen schon eine ganz gute Figur, muss ich sagen. Natürlich nicht ohne kleine Unfälle oder mal irgendwo hängen zu bleiben, aber das ist ja ganz normal. Ich finde die Sets mega toll. Das Einzige, was ich eigentlich nicht so geil finde, ist, dass die so exorbitant teuer geworden sind. Es versteht sich natürlich, dass diverse Teile, wie zum Beispiel diese perlgrauen Elemente hier bei den Waggons, einfach selten geworden sind, aber die Preise sind teilweise schon etwas überzogen. Nichtsdestotrotz sind wir sehr froh, dass wir diese beiden Sets in unserer Stadt haben. Der BNSF steht sowieso immer bei uns in der Stadt beim Güterbahnhof. Die Santa Fe, falls ihr die jetzt schon länger nicht gesehen habt, das liegt daran, dass die jetzt immer in einer Kiste drinnen war. Möchten wir aber auch über längere Zeit mal in unser Layout fix integrieren und damit auch öfter mal fahren, würde ich sagen. Denn für was haben wir denn die schönen Züge, wenn wir nicht damit unterwegs sind? Ja, das war unser Zugspezial, oder besser gesagt meines. Rita ist ja wieder mal unten am Kaffee trinken, aber ich glaube, sie baut ein Set auf. Wir werden uns jetzt demnächst nochmal Güterzüge anschauen, der neueren Bauart. Ihr habt ja nach mehr Eisenbahnvideos gefragt. Das kommt natürlich sehr gerne. Und wir werden also die neueren Infrarot, Powered Up und Power Functions Güterzüge anschauen. Und dann haben wir noch so diverse kleine Specials, wie zum Beispiel auch den Smaragd Express, der immer hier steht, aber der viel zu selten gefahren wird. Und vielleicht auch wieder mal den Metroliner, dass der wieder mal on Tour sein wird. Schreibt uns gerne in die Kommentare, was ihr von diesen beiden Modellen haltet, ob ihr euch einen davon gekauft habt, ob es andere Modelle gibt, die wir noch vermissen in unserer Stadt. Und dann schaltet gerne wieder mal ein bei Bricks Go Wild und ja, seid dabei, wenn wir hier unser Lego-Hobby mit euch teilen. Bis demnächst und tschüss!